So, jetzt stellt ihr euch sicher die Frage, warum müssen die Hornissen hier oben so aus dem Kamin eigentlich raus? In dem Kamin mündet unten im Haus unten geht die Ölheizung von den Abgasen, die geht direkt in den Kamin runter. Jetzt haben wir das Problem, wenn wir die Hornissen hier drin lassen würden, haben wir einmal irgendwann eine Fehlfunktion der Heizung, weil die Abgase nicht mehr rauskommen. Die Abgase, die reichern sich dann unter Umständen unten im Keller an, das ist jetzt auch nicht so nett. Und durch die warmen Abgase werden die Hornissen tatsächlich gegrillt und wir haben halt das Problem, dass die Tiere dann Schaden nehmen. Deswegen holen wir die Tiere hier raus, ist von der unteren Naturschutzbehörde natürlich genehmigt. Und ja, wir halten euch heute einfach mal ein bisschen auf dem Laufenden und nehmen euch so ein bisschen über den Tag mit. So, ich habe jetzt schon ziemlich viel von der Nesthülle entfernt und jetzt kann man schon sehr schön die Waben sehen. Jetzt warten wir halt auf jeden Fall noch auf verspätete Flugtiere und der Thomas bastelt gleich das Nest zusammen in den Umsiedlungskasten. So, nochmal ein kurzes Update. Die Außenhülle, ich hoffe, ihr könnt das jetzt sehen. Die Außenhülle, die ist jetzt schon halbwegs ab. Da ist nicht viel, man kann die Waben sehen. So, und jetzt wird das Nest gleich entnommen. Und wir haben hier eine Kaminklappe uns gebaut. Die der Thomas erfunden hat. Yvonne sagt, die der Thomas erfunden hat. So sieht das Ganze aus. Ein bisschen gucken, dass es nicht zu blendet. Wieder unser Werbeplakat, Multifunktionalwerkzeug. Die schieben wir gleich an dem Nest vorbei und über die Strippen können wir das dann unten aufklappen, unterm Nest. Der Sinn ist nicht, dass wir das Nest hochheben können. Die oberste Etage, die ist halt so feste, dass man es komplett rausnehmen kann. Aber es kann das Nest nicht reinfallen, es kann nichts runterpurzeln. Wenn es runterfällt, ist es halt kaputt. Das wollen wir vermeiden. Unsere Haltevorrichtung, ich will einmal für die Kollegen zeigen hier. So, dann halte ich das jetzt so. Ja. Und ich stelle es jetzt scharf, ja. Also unsere Haltevorrichtung hat tatsächlich funktioniert. Eine Etage ist abgegangen bei der Entnahme. Hier ist das Nest. Jetzt ist ein bisschen laut, tut mir leid. Ja. Und hier ist jetzt der Rest. Es ist halt etwas abgefallen und über unsere Haltevorrichtung konnten wir vermeiden, kann man was sehen? Keine Ahnung. Konnten wir vermeiden, dass das eben halt in den Kamin reinfällt. Ja, und jetzt geht es dann ans Zusammenbasteln. So, wie geht's weiter? Also, wir haben jetzt hier das Nest. Da liegt noch ein Ausfresskäfig. Mal gucken, ob ich gleich die Königin noch fangen kann und sichern kann, damit der nichts passiert. Und das wird jetzt hier in unsere Umsiedlungskiste eingebaut. Wir nutzen dafür so Hölzer mit Drähten. Das sind die Drähte von den Drahtkleiderbügeln. Wir haben die hier oben. Mal gucken, dass man es sehen kann. Wir haben die scharf abgeschnitten und die Waben werden jetzt da drauf gestochen. Ich kann euch das jetzt leider nicht live zeigen, aber ich zeige es euch gleich, wenn wir es drauf haben. Da brauche ich beide Hände für. Bis später. So, und jetzt wird das Ganze mit Korken gesichert, damit es nicht runterrutscht. Und die letzte Etage, die wird hier oben, da wo die abgebrochen ist, da ist sie abgebrochen, da wird die letzte Etage mit Sekundenkleber wieder festgemacht.
So, jetzt kommt das Volk an seinen Platz. Hier oben seht ihr die Umsiedlungskiste und unten ist die blaue Kiste, wo die Flugtiere drin sind. Ich hoffe, es gefällt Ihnen sehr.